Hallo Freunde, heute werden wir versuchen, ob es geht, eine Torte am Feuer im Kessel zu backen. Ich habe genug Holz mitgebracht, das Holz gehackt und Feuer angezündet. Und jetzt das Rezept. Wir brauchen 300 Gramm Mehl, einige Mandarinen und Orangen, dunkle Schokolade, 3 Eier, 200 Gramm Milch, 20 Gramm Butter, Pflanzenöl 150 ml, dunkler Kakao nach Geschmack, 150 Gramm Zucker, 2 Beutel Vanillezucker, Backpulver und Deko. Ich habe so silberne Kugeln mit Schokolade. Wir nehmen eine Schüssel, gießen Mehl hinein, geben Vanillezucker und Backpulver hinzu und vermischen. In eine andere Schüssel schlagen wir 3 Eier mit Zucker. Ja, kann passieren. Gießen 150 ml Milch und 150 Gramm Butter. Und wieder mit einem Schneebesen alles gut vermischen. Dann geben wir in diese Masse Mehl und nochmals verrühren. Es wird schwierig sein, aber ich schaffe es. Jetzt Kakao hinzufügen und mischen. Das ist mein Lieblingsteil dieses Rezepts. Und ich beschloss, noch mehr Kakao hinzufügen, um einen richtigen Schokokuchen zu machen. Schau, wie schön! Und jetzt will ich den Teig probieren. Wow, es ist sehr lecker! Jetzt schälen wir die Mandarinen, die wir auf dem Weg vom Bauern im Dorf genommen haben. Freunde, es ist so cool, reife Früchte direkt vom Ast zu pflücken. Wir haben so viele Mandarinen am Ende. Jetzt müssen sie halbiert werden. Mandarinen sind sehr reif und süß. Wer Mandarinen liebt, schreibt in die Kommentare. Jetzt nehmen wir die Form und schmieren sie großzügig mit Butter ein. In die Mitte legen wir Orangen und Mandarinen an die Ränder. Füllen mit Schokoladenteig. Nehmen eine Gabel und den Teig in Form bringen. Und zum Feuer geben. Im Feuer muss ich so eine flache Fläche machen, um den Kuchen dort zu platzieren. Wir stellen den Kuchen in die Mitte des Feuers, bedecken ihn mit dem Kessel, der die Rolle eines Ofens spielen wird, und bedecken ihn mit Kohlen, damit viel Wärme entsteht. Diesmal nahmen wir einen Wasserkocher mit. Stellen am Feuer, geben etwas Tee hinein und gehen die Schönheit dieser Orte anschauen. Auf einer Seite haben wir einen ungewöhnlichen See und Meer, auf der anderen Seite der gleichen See mit sanftem türkisfarbenem Wasser und wunderschönen Berge, die über den Horizont hinausgehen. Ich werde diese Berge unbedingt auch besuchen. Ich nehme den Tee vom Feuer und gieße ihn in ein türkisches Glas. Ich rate euch genau auf diese Weise zu trinken, schmeckt einfach besser. 30 Minuten sind vergangen, lass uns nachschauen, ob unsere Torte fertig ist. Noch nicht. Den Kessel zumachen und ein Feuer darauf anzünden. Nach weiteren 25 Minuten habe ich die Torte überprüft. Die war gebacken und habe sie aus dem Feuer genommen. Wir öffnen die Form und hier ist unsere Torte. Mit einem Teller bedecken, mit einem Tuch und drehen sie um. Der Saft aus Mandarinen fließt. Der Moment der Wahrheit. Sehr schön. Entferne die Steine. Stopp. Was ist das? Das ist roher Teig. Und der Kuchen ging für weitere 20 Minuten unter dem Kessel. Nach 20 Minuten waren die Kohlen kalt und ich konnte ohne Angst mit der Hand sie berühren. Genau so wird Holzkohle hergestellt. Wir kontrollieren nochmal und die Torte ist fertig. Überall ist durchgebacken.
Jetzt stellen wir den Kessel auf das Feuer, um die Creme zuzubereiten, die wir dann über die Torte gießen werden. Gießen 100 ml Wasser, 50 ml Milch und die gesamte Schokolade in den Kessel. Und über dem Feuer rühren. Die Schokolade auf den Kuchen gießen. Mit einer Axt über die gesamte Oberfläche verteilen. Es bleibt nur noch die Torte zu dekorieren und es ist fertig. Soll nichts verschwendet werden. So, Moment der Wahrheit. Die Torte ist so schön, so festlich. Ich nehme ein Stück heraus und probiere. Die Frische der Mandarine passt sehr gut zur süßen Schokolade. Und dadurch schmeckt die Torte nicht so süß. Ich rate jedem, so zu backen. Die Torte ist sehr lecker, aber nicht alles auf einmal zu essen. Иди сюда, посмотри.